Hi everyone, this is Young Happy Confident, the podcast for all of you who at a young age want to find out who you really are, what kind of life you want to live and to get the tools to achieve your dreams. Hallo und herzlich willkommen zu Young Happy Confident. Heute zu Gast Adrian. Moin. Ich freue mich ganz besonders, nicht nur, weil du super inspirierend bist. Adrian hat einiges erlebt. Er hat wirklich richtig coole Sachen gemacht. Außerdem bist du ein mega Podcaster. Das hast du jetzt gesagt, aber ja, Podcaster bin ich. Ja. Das ist er, ein Profi-Podcaster. Wir können also viel lernen, finde ich doppelt cool. Ja, erzähl mal, du hast so viele schöne Sachen erlebt. Gab es irgendwas, das Allerschönste? Was waren deine Mega-Momente? Also es hört sich jetzt ziemlich abgedroschen an, aber ich würde fast sagen, das Allerschönste bisher war der Weg bis hierhin. Also ja. Ich bin jemand, der immer versucht, sich sehr viele schöne Momente zu kreieren, indem er sehr viele verschiedene Dinge auch angeht, Sachen macht, die halt für viele immer sehr viel aussehen, aber ich versuche mir eigentlich immer sehr schöne Momente zu kreieren. Darum würde ich mich jetzt schwer tun, zu sagen, das war jetzt der eine Moment, wo ich sagen würde, das war wunderschön. Wenn ich so zurückblicke, viele tolle Sachen, viele tolle Reisen gemacht. Ich habe viele tolle Momente erlebt beim Fußball, als Spieler, als Zuguckender bei meiner Lieblingsmannschaft. Ich habe viele tolle Momente erlebt mit meinen Kumpels, auf Festivals, auch in der Schule, auf der Arbeit. Also ich könnte vor allem aus allen Bereichen irgendwas erzählen, wo ich sagen würde, das war so mein schönster Moment in dem Bereich. Und ja, darum, ja, ich würde mich schwer tun, jetzt zu sagen, dass es nur eine Sache wäre jetzt, die das Schönste war. Also ich glaube, ganz bezeichnend für dich ist es, dass du echt die Chance immer siehst und ergreifst. Dass du ganz oft quasi Glück hattest, weil du zum richtigen Moment da warst, aber auch dann erkannt hast, oh, das ist jetzt mein Moment. Mit 16 zum Beispiel hattest du ein cooles Erlebnis, ne? Genau, wir haben bei uns im Nachbarort haben wir eine Brauerei, eine kleine, und ich war in der Tat sehr, sehr häufig bei Brauereiführungen als Gast. Und naja gut, bei der Brauereiführung darf man danach auch was trinken und ich kam halt in dem Alter dann regelmäßig innerhalb von 6 Wochen, glaube ich, 4-mal nach Hause und die sind immer um 15 Uhr oder um 14 Uhr geht das los, um 15 Uhr darf man was trinken und um 17 Uhr kommt mein Vater von der Arbeit und sieht so, sein Sohn ist da und der war offensichtlich schon wieder in der Brauerei und mein Vater hat irgendwann gesagt, so, da gehst du jetzt mal nicht mehr hin, das lassen wir mal schön, weil das ist nicht gut für dich, wenn du jetzt irgendwie jede zweite Woche da nach der Brauereiführung nach Hause kommst. Und beim letzten Mal war ich halt wirklich, das ist irgendwie das 4. Mal da und der Braumeister sagte halt zu mir, wenn du das nächste Mal herkommst, kannst du die Führung gleich selber machen. Und ja, mit dem Gedanken bin ich nach Hause gegangen. Der meinte das allerdings aus Spaß. Und mein Vater weckte mich dann auf, Mensch, du warst schon wieder da. Und ich sagte, ja Papa, sei nicht sauer, diesmal haben sie mir einen Job angeboten. Und mein Vater hat dann tatsächlich den nächsten Morgen direkt dort angerufen. Und der meinte das, wie gesagt, aus Spaß. Und ja, aber mein Vater war dann auch so überzeugend, dass der Braumeister dann gesagt hat, ja, Adrian, dann komm doch mal vorbei, dann gucken wir uns das an und dann war ich 2 Wochen später, habe ich dann die Brauereiführung in der Brauerei Allersheim gemacht damals und hatte halt einen Klassennebenjob als Schüler. Wow. Ja, und da war das erste Mal, wo ich sage, durch Zufall reingekommen. Ne? Dein Vater hat quasi angerufen und gesagt, ich habe gehört, Sie haben meinem Sohn was angeboten. Ja. Und der hatte keine Wahl dann, der Chef. Genau, mein Vater ist auch so immer, der ist da knallhart oder so, okay gut, wenn sie das gemacht haben, dann werden sie am nächsten Tag noch zu stehen. Ich hatte, wie gesagt, nicht ganz die Wahrheit gesagt, vielleicht mein Vater, aber das hat dann trotzdem funktioniert. Und irgendwie 2 Wochen später war ich dann derjenige, der die Brauereiführung da gemacht hat. Und ja, ein klasse Nebenjob. Richtig gut mit 16 verdient, hattest Trinkgeld, genau. ein Kasten Bier. Es gab immer für jede Führung, die ist immer mittwochs und freitags bin ich nach der Schule, 13 Uhr Brauereiführung und dann um 14 Uhr, 13.05 Uhr Schule aus, 14 Uhr Brauereiführung, das lag auf dem Heimweg, Jackett angezogen und dann Gäste dann 2 Stunden durch die Brauerei geführt, immer so Gruppen 50 bis 70 Leute so im Schnitt und ja, nach der Führung 1 Stunde gab es dann von der Brauerei immer 15 Euro und eine Kiste Bier. Und von den Gästen immer Trinkgeld. Und dann habe ich irgendwie so als 16-jähriger Schüler dann irgendwie 100 Euro die Woche verdient und 2 Kisten Bier. Auch in der Kombination in dem Alter natürlich gut zu verwenden. Und ja, wow. Da hatte ich dann meinen ersten Job. Ja, also du hast, wie gesagt, so wahnsinnig viel gemacht und in den letzten Jahren auch solche unglaublichen Erfahrungen beruflich und privat gehabt. Bevor wir dazu kommen, muss man auch sagen, du hast Schwierigkeiten gehabt, und ich glaube, die dadurch so gut gemeistert, dass du, wie du selbst sagst, ein unsterblicher Optimist bist. Ne? Ja, ich glaube, das würde ich unterschreiben, ja.
War in der Tat so. Also wie gesagt, ich komme aus einem kleinen Dorf. Das heißt Befern, das ist in Südniedersachsen, das kennt fast keiner. Das ist tatsächlich, glaube ich, der einzige Ort in ganz Deutschland, der in jede Himmelsrichtung 1 Stunde bis zur Autobahn braucht. Wow. Also da kommt man auch wirklich nur durch, wenn man da auch hin will. Da kommt man nicht an der Autobahn vorbei, kein Zufallsbesuch möglich. Ja. Und ich habe mich da immer super wohl gefühlt und habe da auch lange gewohnt und habe mein Studium, meinen Bachelor auch da in der Gegend gemacht. Und bin zu Hause wohnen geblieben und alles super, hab da den Verein und meine Kumpels, alles war dort. Und eigentlich war dann der Plan für mein Masterstudium halt in die andere Himmelsrichtung. Ich habe meinen Bachelor in Hameln gemacht und wollte den Master in Göttingen machen, an der Uni. Und aber das ist dann relativ das ist schnell. Schön nah, ne? Genau. Das finde ich so schön. Du kommst aus einem winzigen Dorf und wolltest eigentlich am liebsten für immer da bleiben. Da hattest du alles, da warst du glücklich. Ja, in der Tat. Und ich habe das heute immer noch wahnsinnig lieb. Also es ist nicht so, dass ich jetzt sagen würde, boah, wie konnte ich nur? Aber nun war es dann notgedrungenerweise so, dass mich keine Uni genommen hat, weil es eben noch ein Berufsakademieabschluss damals war, ein duales Studium. Das gab es damals noch nicht so. Und dann funktionierte Göttingen nicht. Das hatte ich mir schon ausgemalt. Ich hatte von meinem Arbeitgeber damals aus dem dualen Studium ein Arbeitsangebot gekriegt für einen festen Job. Das hatte ich abgelehnt schon und gesagt, nee, mache ich nicht, gehe studieren. Und ja, dann wurden die Kreise immer größer um die Heimat rum. Und irgendwie keine Uni hat mich dann mit dem Abschluss dann genommen. Nicht, weil er so schlecht war in erster Linie, sondern weil es halt nicht anerkannt wurde. Und ja, dann habe ich aber gesagt, pass auf, ich finde jetzt hier irgendwo eine Uni, auch irgendwo hier in Deutschland. Und tatsächlich hat es dann eine Uni übers Herz gebracht und hat mich genommen. Und zwar in Passau, nachdem ich irgendwie 70 Bewerbungen geschrieben habe an alle möglichen Hochschulen. Oh. Also wenn einer mal Tipps braucht für Hochschulbewerbungen, ich bin ja der absolute Überpro. Und ja, dann bin ich nach Passau gekommen. Und es gab tatsächlich, kann man nachmessen mit dem Lineal, es gibt keine Uni, die weiter weg ist von meinem Heimatort, als die Uni in Passau auf der Grenze zu Österreich in Südbayern oder in Niederbayern. Du warst entsetzt. Ja, am Anfang war ich so, oh Gott, oh Gott. Und das ist, ich meine, zum Glück, das einzige Glück damals war so, ja, da wohnen auch nur 45.000 Einwohner, 50.000 Einwohner, das ist nicht so groß und so, ja, wir werden das schon irgendwie hinkriegen. Und ja, dann gab es halt keine andere Alternative und dann bin ich halt nach Passau gegangen. Jetzt nicht die schlechteste Uni, aber auch nicht so die, wo man sagt, wow, das ist so die erste, an die man denkt, wenn man BWL studiert, wie in meinem Fall zum Beispiel. Aber Glück war dann gleich da unten. Es waren sehr, sehr viele da mit der gleichen Geschichte. Ja. Viele in Niedersachsen, viele Leute aus Hamburg, auch aus Bremen, die halt mit ihren Abschlüssen da nicht hingekommen sind, im Norden irgendwo und sind dann alle... Und wir haben uns dann damals, StudiVZ-Zeiten gab es damals für die Geschichtsbücher, haben wir uns dann relativ schnell da unten alle gefunden. Und ja, war dann eine super Zeit. Also es ist dann... Ja, und du meintest vorhin, dass der Moment, wo du in Passau angekommen bist, für dich so der Augenöffner war, was die Welt dann doch so zu bieten hat und dass man ja auch eigentlich noch was ausprobieren könnte, außer Passau sogar. Genau, also es war so ein bisschen, if you can make it there, you can make it anywhere. Ja. Nein, aber natürlich merkst du dann, okay, neues Umfeld, das funktioniert alles trotzdem. Du hast trotzdem Kumpels, es ist alles so, dass du dich auch zurechtfindest, dass du Spaß hast, ein gutes Leben hast. Und ich habe dann relativ schnell gemerkt, dass mein Englisch für die Ansprüche dann an der Uni ein bisschen zu schlecht war. Und dann habe ich mir überlegt, was kannst du machen? Und habe mir dann relativ schnell ein Auslandssemester in den USA besorgt, um das eben die Lücke dann zu schließen. Habe dann wiederum ein bisschen Glück gehabt, du hattest es ja vorhin erwähnt, manchmal muss man das tatsächlich haben, dass es eine Partneruni gab. Ein normales Semester Master in den USA kostet irgendwie $25.000, hätten wir uns niemals leisten können. Keine Chance. Und das hat halt nur 2.000 Euro gekostet, hat das BAföG-Amt übernommen und dann konnte ich dann irgendwie in die USA gehen. Habe mir ein Studentenwohnheim genommen, nur mit Amerikanern, bin nicht in das gleiche gegangen wie die anderen Studenten, um auszuschließen, dass ich Deutsch spreche. Ja, und habe dann mit 3 Amerikanern, beziehungsweise mit einem Kanadier, 2 Amerikanern zusammen gewohnt und ging das, im halben Jahr war das mit Englisch relativ gut. Ja, cool. Und ich glaube auch, diese Kombi zwischen natürlich ein kleines bisschen Glück braucht man im Leben immer, das stimmt, aber das zu erkennen und daraus auch was zu machen und war immer bei dir so ein bisschen so. Und dadurch, dass du USA warst, konntest du dann einen Traumberuf oder eine Traumstelle bekommen dann im Anschluss, ne? Genau, im Anschluss also ich war einmal, bin ich nach den USA zu Bayersdorf gegangen, zu Nivea, ins Marketing. Die habe ich nur bekommen, weil ich war beim Bewerbungsgespräch schon so, dass sie gesagt haben, ja, mit deinem Englisch hier im internationalen Marketing, auch im Praktikum, das wird nichts. Aber ich hatte halt die gute Geschichte, ich gehe jetzt in die USA und danach komme ich ja erst zu euch und wenn ich da wieder da bin, da haben sich ja alle Probleme erledigt, das verspreche ich hoch und heilig. Das Vertrauen hat man in mich gesetzt und dann durfte ich dann danach anfangen, habe dann ein tolles Praktikum machen dürfen und durch die USA-Erfahrung dann in Hamburg gewesen, auf einmal 1,8 Millionen Einwohner hier und die Stadt auch gleich lieben gelernt, darum bin ich jetzt auch unter anderem hier gelandet wieder. Ja. Tja, und das hat dann aber wiederum neue Türen aufgeschlossen, weil auf einmal eine große Firma gesehen, Sprache perfektioniert, annähern, gucken wir mal, aber es ist
so dass ich alles sagen kann. Und ja, dann ging die nächste Tür wieder auf. Also ich finde es faszinierend, du hast so viel Energie. Du meintest, das sagen alle über dich. Und gerade das, dass du so viel Power und Energie hast und direkt und offen bist. Und ich empfinde dich als empathisch. Aber du meintest, früher, vor ein paar Jahren, war das auch dein Verhängnis. Etwas, was du hart erlernen musstest im Beruf, dass du vielleicht ein Tick zu viel warst. Ja, genau so war es. Also man muss halt immer schauen, wie man sich in Gruppen dann halt auch verhält. Und wenn man immer mit Puff und Vollgas und morgens um 7 schon der Erste ist, der da so reingeht, dass man den einen oder anderen vielleicht auch einschüchtert, aber auch ja, übers Ziel hinaus schießt hin und wieder. Und ich glaube, so gerade was du nanntest, Empathie, das kann man lernen und das musste ich auch in der harten Schule quasi lernen. Also wirklich zu merken, was richte ich eigentlich im besten Fall und im schlechtesten Fall mit meinen Worten an. Also natürlich kannst du mal Leute motivieren, dazu zu bewegen, irgendwas zu tun, was gut für sie ist oder was jetzt, ich arbeite im Vertrieb, was gut für mich wäre, wenn sie es dann machen oder kaufen oder wenn wir dann Geschäftsbeziehungen erweitern können und was auch immer. Aber auf der anderen Seite kannst du halt auch so reingehen, dass du Leuten vor den Kopf stößt, dass sie eingeschüchtert sind, dass sie einfach mal auch Sachen kaputt machst und sie dir einfach nicht vertrauen, weil immer so viel... Und das ist mir am Anfang meiner Karriere in Anführungsstrichen sehr häufig passiert. Und es hat ein bisschen gedauert, bis ich das so für mich selber reflektierte und eingeordnet hatte, um zu merken, hey, wenn du dich ein bisschen anders verhältst und die Energie, die du halt immer in den Raum bringst, so ein bisschen steuerst, dann bringt dich das halt echt schnell weiter und in die richtige Richtung und du verlierst halt weniger durch irgendwelche Reibungen links und rechts und du kannst die anderen mitnehmen und alle haben was davon. Interessant, ne? Ja. Psychologie. Und das hat also diese auch schwierigeren Erfahrungen, dass deine Art nicht immer super ankam, haben aber dazu geführt, dass du heute eine mega coole Stelle hast. Ja. Erzähl, du bist zuständig für Europa. So. Genau, ich arbeite bei Mars, also wie Mars, Snickers, Milky Way, allerdings im Tierfutterbereich, im Petfood-Bereich. Und ja, betreue europäisch als Account Director den Kunden Amazon in ganz Europa. Und ja, habe da 6 Mitarbeiter und das hat alles gut funktioniert bis hierher und ja, ich lerne immer noch jeden Tag brutal viel dazu, sei es mit meinem Team, das ein wunderbares Team ist, aber auch mit meinem Kunden und in der gesamten Firma. Also von daher ein riesen Learning Journey, sage ich mal. Und der ist noch lange nicht zu Ende. Also das ist sehr spannend. Ja, das ist diese Kombi zwischen deinem Power, deiner Energie, deinem Treib und auch das Empathische, was du lernen musstest, Psychologie, was wahrscheinlich so dich so ausmacht. Und es ist heute vor allem schön zu sehen, ich erkenne das relativ häufig, Leute in einer ähnlichen Situation. Wenn du merkst so, ey, ich weiß genau, was gerade in deinem Kopf drin ist und bei jüngeren Kollegen zum Beispiel oder Kolleginnen und ich traue mir jetzt zu sagen, okay, ich erkenne, dass wir in einer ähnlichen Situation vielleicht stecken wie ich damals, um dann mal zu sagen, komm her zur Seite. Schau mal, wenn du das in der und der Art und Weise mal angehst oder mal reflektierst, wie du vielleicht auf andere wirkst in meinen Situationen und das ein Stück anpasst, dann kannst du mit deiner Energie halt echt weit fliegen und landest nicht in der nächsten Mauer. Ja, das ist halt dann... Ja, das ist spannend. Was ich auch sehr interessant finde bei dir, ist, du hast eine große Leidenschaft. Diese Leidenschaft hast du quasi nicht nur in ein Hobby, sondern dein Hobby ist auch fast ein Beruf, ein Podcast geworden. Jede freie Minute willst du dir die Welt anschauen, ja? Genau. Ja, das war auch unerwartet. Das hat irgendwann angefangen. Also irgendwann habe ich dann so gemerkt für mich selber, wenn man durch die Welt fährt und sich mal andere Realitäten vor allem auch anguckt, kann man wahnsinnig viel mitnehmen und auch wahnsinnig viel lernen, gerade auch zu realisieren, wie andere Menschen in anderen Ländern eigentlich ihr Glück finden und was für die Glück ist. Und gerade wenn man in sehr arme Länder zum Beispiel fährt, realisiert man sehr, sehr schnell, war es zumindest bei mir so, Junge, es geht uns verdammt gut in Deutschland und egal wie schlimm es kommt, dir kann gar nicht so viel passieren, dass es dir so schlimm mal gehen muss, was auf der einen Seite sehr tragisch ist, dass es Menschen so geht. Auf der anderen Seite ist es eigentlich auch so viel Schule gewesen, Sachen viel relaxter zu sehen, viel weniger Druck auf mich selber zu haben, weil der tiefste Fall ist immer noch so, dass dir echt gut geht. Ja. Und ja, wie du sagst, das haben wir alles in unserem Podcast auch ein bisschen verarbeitet. Welttournee, der Reisepodcast. Wollte ich gerade sagen, sehr, sehr empfehlenswert. Das ist, da sind alle Erfahrungen drin, die du mit deinem Kumpel machst, ne? Ja. Und ihr macht das sehr einfach mit Backpack. Genau, also wir reisen wirklich... Also unser Ziel ist immer, wir wollen immer leicht, schnell und vertikal reisen. Das heißt leicht, mit leichtem Gepäck. Wir nehmen da keine Koffer mit. Ja. Ich habe seit 10 Jahren an keinem Flughafen mehr einen Koffer aufgegeben. Immer nur Handgepäck, egal wo es hingeht. Schnell heißt, dadurch, dass wir halt ganz normal arbeiten, wir sind also keine Reisejournalisten und auch keine Leute, die ein Sabbatical machen oder ähnliches, müssen wir halt immer gucken, dass wir das effizient machen, also schnell.
Und vertikal, wir fahren normalerweise nicht in die Orte, wo viele andere Leute hinfahren. Ich habe überhaupt nichts dagegen, also ich bin auch Tourist in einem anderen Land, ich bin nicht besser oder schlechter als wer anders, aber wir versuchen halt dahin zu kommen, wo vielleicht Sehenswürdigkeiten nicht so die erste Rolle spielen, aber wo du schnell mit den Leuten in Kontakt kommst. Und wir haben auf einer Kokosnussfarm gearbeitet in Vietnam. Wir haben mit Opa Nico in Kroatien auf seinem kleinen Weinberg gewohnt, haben ihm geholfen, mit ihm lecker Weißwein getrunken und viele Geschichten gehört. Ja. Und dann hast du halt die Chance, vielleicht auch mal in ein paar Tagen ein Land kennenzulernen auf eine Art und Weise, wie du sonst vielleicht mehrere Wochen brauchst. Und ja, so machen wir das und dann berichten wir immer so 30 bis 60 Minuten in unseren Folgen, was wir so erlebt haben, auch viele Anekdoten. Ja, und versuchen so ein bisschen zu teilen, was uns da sehr, sehr cool. erlebt haben. In wie vielen Ländern wart ihr? Also ich war persönlich jetzt, glaube ich, in knapp 70 Ländern. Also ein Drittel der Erde habe ich gesehen. Mein Kumpel Christoph, der war in über 100 schon. Also zusammen haben wir schon über 100 Länder bereist. Dafür, dass ihr so jung seid, echt. Ja, ist noch ein bisschen Zeit. Aber man muss auch dazu sagen, die schwierigen kommen jetzt erst. Also es gibt ja ein paar Länder, in die ist es einfach zu reisen. Also ich sag mal, jetzt zum Beispiel, auch wenn es weite Strecken sind, so nach Thailand, ist nicht so das Problem, aber wir hatten auch schon ein paar Länder dabei, die halt vielleicht nicht so auf dem ersten Platz standen, wie der Kosovo, die Ukraine, oder El Salvador, also Länder, die wirklich auch ein bisschen gefährlich sind, aber es gibt natürlich immer noch eine Steigerung, wenn man jetzt überlegt, der Irak, der Iran vielleicht auch oder Länder in Zentralafrika, da ist halt schon so, dass man dann nicht ohne weiteres einfach hin kann. Und Corona war schwer für euch, ne? Ja, wir haben zum Glück, wir waren im Herbst gerade noch mal in Asien und dann hat es uns zum Glück nicht so, keine geplanten Reisen so richtig zerrissen. Aber natürlich ist für uns jetzt erstmal so, dass wir jetzt erstmal nicht weit reisen können. Ist aber auch nicht schlimm. Unser Lieblingskontinent, sagen wir auch immer, ist Europa, weil auf engstem Raum wirklich viel Kultur. Ja. Und da wird, glaube ich, dieses Jahr viel möglich sein und auch Deutschland hat ja viel zu bieten. Ja, spannend, sehr spannend. Also ein ganz, ganz toller Podcast, Welttournee, mit wirklich vielen Tipps auch, ne? Ja. Für alle, die die Welt sehen wollen. Ohne ihren Job zu kündigen, ja? Also das braucht keiner machen. Jeder kann es nachmachen. Ja, jeder kann es nachmachen, wirklich, sehr cool. Sag mal, hast du ein paar Tipps an Jugendliche, woran sie denken sollen, um wirklich ihre Träume zu erreichen und glücklich werden? Also mir fällt es im Rückblick viel einfacher darauf zurückzugucken. Ich habe das vorher alles nicht gewusst. Es ist immer leicht zu sagen, wenn man, und ich bin jetzt ja noch nicht ewig alt, aber es ist nicht zurückzublicken, wie eigentlich alles... Du bist doch 30, ne? Ja, ganz knapp drüber. Ne? Zwei Herbste drüber, über der 30, aber ich bin 32 Jahre alt. Nein, aber dann wirklich zu realisieren, warum bist du eigentlich zufrieden und glücklich jetzt gerade, ist bei mir so, wenn ich zurückschaue, ich habe halt eigentlich in meinem Berufsleben, aber auch in meinem Privatleben, mit dem Podcast zum Beispiel, das würde ich jetzt fast auch ins Privatleben zählen, immer Dinge gemacht, die mit einer Stärke von mir kombiniert waren. Und zwar, ich kann gut reden. Merkt man hoffentlich vielleicht ein bisschen. Also reden macht mir wahnsinnig viel Spaß. Ich habe auch kein Problem damit, 13 Stunden am Tag zu telefonieren, mit Kunden zu reden, in der Firma zu reden. Und im Nachgang habe ich halt rausgefunden, okay, du hast eigentlich bei allen Sachen immer geredet. So, und das war so das, was wirklich meine Leidenschaft ist, was mir am wenigsten schwer fällt. Und das hat mich dann hier hingeführt und ich würde halt jedem empfehlen, wenn es darum geht, auch Berufsplanung oder Lebensplanung anzugehen, vielleicht mal so auf das Endergebnis zu gucken und zwar nicht, ich will mal in die und die Position kommen, in der und der Firma, sondern sich erstmal zu überlegen, wie möchte ich eigentlich in 10 oder 15 Jahren leben? Wohne ich in der Stadt, auf dem Land, habe ich ein Haus, wohne ich in einer Wohnung, bin ich viel unterwegs, habe ich eine Familie? Ja. Was ist denn so das, was ich mal erreichen möchte? Ja. Und dann kann man sich sehr, sehr gut schon zusammenschneiden, was eigentlich für Wege dorthin führen können. Ja, sind es jetzt eher Berufe, die mich Vollzeit fordern oder mache ich irgendwas Kreatives, was ich sehr flexibel von überall machen kann, um eben dieses Leben zu erreichen, was man erreichen möchte. Und wenn man dann noch die Kombination hinbekommt, rauszufinden, welcher dieser Berufe, die erstmal vom Geld, von der Zeit dahin führen, wie man leben möchte, seine Talente mal sich genau zu durchdenken, was kann ich eigentlich gut und wobei kann man mich vielleicht nachts um 3 aufwecken und hey, lass uns doch das und das machen und ich habe so viel Energie, so viel Passion, dass ich sage, mache ich sofort, renne ich los. Absolut. Dann hast du eine Kombination gefunden, da habe ich Leidenschaft für, die Berufe gehören dazu und da will ich mal hin und dann kannst du dir durch die 3 Punkte eine relativ gute Kette bauen. Ja. Daran glaube ich ganz stark. Ja, ich auch. Man sieht, den Tipp sollte man folgen. Ja. Vielen, vielen Dank. Ganz, ganz wertvolle Ratschläge und wünsche dir viel Spaß beim Reisen. Wir folgen über den Podcast. Ja, machen wir sehr gerne und für euch draußen bei YouTube gebt einen Daumen auf den Podcast-Plattformen, klickt auf Abonnieren und hört weiter fleißig rein bei Kathi und ihrem Podcast. So ist es und das Wertvollste überhaupt ist tatsächlich, wenn ihr euch anmeldet, uns ein Like gibt bei YouTube oder 5 Sterne bei dem Podcast natürlich
Und wenn du da draußen auch Inspiration hast, dann melde dich über Facebook oder Instagram. Vielleicht solltest du auch hier sein auf dem Podcast. Und Aufgabe der Woche. Überlegt, wie Adrian gerade sagte, habt ihr klare Visionen? Wie wollt ihr später leben? Wie soll das Leben aussehen? Das ist ganz, ganz hilfreich, wenn man wirklich ein klares Bild davon hat, wie man sein Leben leben möchte später. Ja, danke dir. Sehr gerne. Macht's gut. Ciao. Ciao.